Ey, wenn ihr mal ganz leise seid, ja? Meine Heizung ist auf Null. Aber hört ihr das Geräusch im Hintergrund? Aber die Heizung kann ja, weißt du wie? Die Heizung kann ja nicht rauschen, weil ja nur hier das Heizwasser reingeht, wenn es an ist, und nur hier unten geht es raus. Und woanders kann keine Wasserdurchfluss, Geräusche erkennen zu sein. Und die Heizung ja aus ist. Und da man das deutlich hört, da hier irgendwas rauscht und strömt, möchte ich behaupten, dass hier irgendein Fremder irgendwelche Gase in meine Wohnung leitet. Ich weiß nicht wie und ich weiß nicht warum. Und ich weiß auch nicht, was das für Gase sind, ob Narkotika, eine Betäubungsgase oder was weiß ich. Aber man hört es ja eindeutig am Geräuschpegel so. Und das ist auch dieser verfickte Grund, hä? Das ist auch dieser verfickte Grund. Ihr habt das Geräusch gehört. Ich nehme an, das ist der Hauptgrund, warum zum Beispiel ein Schallmessgerät, ja, das man sich separat kaufen kann, erst ab 30 Dezibel aufzeichnet. Weil du sollst solche Geräusche aber wahrscheinlich gar nicht lokalisieren können. Ha? Dann gib mal. Wir haben uns schon reingezogen, was die im Gulli dazu sagen.